Riesenlotto für Lotto-Fans vom ATB Eriswil in Eriswil bei Hotto in der Mehrzweckhalle. Am Samstag ab der 8 Uhr am Abend. Achtung, am Nachmittag gibt's kein Spiel. Am Sonntag vom 2 bis am 6 Uhr am Abend. Das alles und noch viel mehr gibt's zu gewinnen. Goldbarren, Goldvreneli, Riesen, Früchtekorb, Berner, Fleischkörb und so weiter. Gratis Verlosung. Kein Preis unter 50 Franken. Tourkartenverkauf 1 Stunde vor Spielbeginn. Nicht vergessen, nicht verpassen, Riesenlotto in Eriswil bei Huttwil.